Untertitelung des ZDF für funk, 2017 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 Vielen Dank. So. Danke. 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 Gut. Wir schauen. Wir draußen schauen. Danke. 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 Weniger, aber... Danke. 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 Näg STEFERN2-City. Kik ужеимotaft. D nostalgia. Wir sind gut alleine direkt von Christian Beutelain mit dabei. Nee, komm doch mal weg, Jakob! Weg, weg! Gleich, Jakob! Helmut, du siehst man nicht! Helmut, komm doch nicht hier! Jakob! Moritz! Kiesekuchen! Ja, schön! Nochmal! Käsekuchen! Käsekuchen! Okay! Okay? Ja, okay! Ja, jetzt! Anja! Tanja! Warte! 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 Warte, da kommt rein! Ja! Alles klar! Alles klar! Alles klar! Danke! Danke schön! Danke! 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 Hm, danke! Danke! Das können wir uns auch aufteilen! Nein, nein... Gleich auf Sendung, alle lächeln. Leute, ich muss mal gerade vor Ort. Tschüss! Hier geblieben, Dieter! Wer ist das denn? Rheinland-Pfalz! Die Reimerate in der Eifel darf jetzt nicht brennen irgendwo, denn da ist heute Feuerwehrfest. Und Dieter Bastgen dachte sich im Vorfeld, bewerbe ich mich doch einfach mal bei SW4 Rheinland-Pfalz. Vielleicht kommt Roberto Blanco ja zu uns und siehe da, er hat gewonnen. Roberto kommt vielmehr, er ist schon da und er macht, und dieser Kalauer muss jetzt erlaubt sein, richtig viel Partyfeuer unter dem Dach. Und immer mittendrin, SW4 Reporter Jens Alignan. Mit kurzem Applaus ist Roberto Blanco soeben in der Eifel empfangen worden. Im Moment befinden wir uns an einem gemütlichen Party, stetig hier vor dem Feuerwehrgerätehaus in Reimerath. Das ist der Hof vor der Freiwilligen Feuerwehr. Gewinner Dieter Bastgen ist mit dabei, 250 Einwohner hat der Ort. Ich denke, die sind auch alle hier versammelt, oder? Die sind alle hier versammelt und wir freuen uns wahnsinnig auf Roberto Blanco. Und wir grüßen alle, die an den Radios uns zuhören. Hallo! Ein Hallöchen auch von Roberto Blanco selbst, der steht hier mit mir am Biertisch. Inzwischen dürfen Sie doch die Rheinland-Pfalzer richtig lieb gewonnen haben. Die machen doch richtig Stimmung, oder? Die Rheinland-Pfalzer sind die Südländer Deutschlands. Rheinland-Pfalzer. Trotzdem, die sind die Südländer Deutschlands. Hallo, seid ihr die Südländer Deutschlands? So klingt das zumindest, auch hier in Reimerath heißt es uns. Das war super, beim Oktoberfest. Und auch Gewinner Dieter Bastgen hat die Maß in der Hand und freut sich über alle Maßen. Wo ist er jetzt hin? Da ist er. Hat die Seiten getauscht, Herr Bastgen. Wie war denn die erste Reaktion, als Sie erfahren haben, dass Sie gewonnen haben? Ich war mitten auf der Arbeit. Im ersten Moment war ich ein bisschen wach. Habe aber sofort meine Stimme wiedergefunden und habe mich wahnsinnig gefreut über diesen Gewinn. Und in dem Moment standen allerdings auch die Handys nicht mehr still. Also alle haben angerufen? Alle haben angerufen, die das in dem Moment im Radio gehört haben. Meine Arbeitskollegen und andere Mitarbeiter, die haben da rumgestanden, dass es jetzt wird. Ich habe gesagt, wir haben den Robert für Planke gewonnen. Und die sind immer toll. Und die sind immer toll. Und die sind immer toll. Aber meine Kollegen wurden sagen, toi toi toi. Die haben dann meine Arbeit mitgemacht, weil ich halt eben in dem Moment letztlich voll im Stress stand. Und halt eben... Jetzt der Stress vorbei. Jetzt heißt es bei euch wie immer Wasser Marsch und dann auch nachher Roberto Blanco Marsch auch auf die Bühne. Hehehe. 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 Was soll man denn zu noch sagen? Weich komm her? Das ist hier mit der Blanco Show. Hier in der Vulkanweife. Und ich bin mir sicher, es wird heiß wie Lava. Natürlich mit Roberto Blanco. Hehehe. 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 Ein bisschen Spaß muss sein. Hehehe. Wir können ein bisschen an dem Stehen bleiben und vielleicht noch ein Trinken. Aber er muss noch ein bisschen Stimmung machen. Vielleicht habt ihr ja danach für ihn geschmückt. Viele Grüße von Akrainer Hans. Hehehe. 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 Also das ist toll, ich habe Roberto Blanco im Paket geguckt. Hehehe. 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 Geh doch bitte, ich halte auch für alle. Auch für der schwarzen Stelle. Nee. Geh für das Schreiben. Geh für das Schreiben. Du hast keine Angst zu haben. Der weiß es nicht. Der weiß es nicht, der weiß es nicht, der weiß es nicht. Das ist der Hauptpasse. invent. Hier ist der erste. Eine oder mehr? Wir sind nicht mehr. Oh, Steffi. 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 Drei Frauen, was? Ah, ne Kerl. Zwei so Frauen, ja. Drei, drei. Die Trane ist jetzt. Die Trane ist jetzt hier. Ja. Die Trane ist jetzt hier. Die Trane ist jetzt hier. Ja, super. Danke schön. Ja, das kommt doch besser. Ich schiebe doch da hin. Willst du mal haben, oder? Ja. Nee, da willst du es. Ja. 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 Ja, hi. Ja, ja. Na, CAM PatJA. Zbank. Schwanneiu ¸- Ja, genau. jurisdictions. SungНеben. Schön. Hu-nie, ho. Schön. Guten Morgen. Gern geschehen. Frau Direktorin, fangen Sie mich an. Das ist wahr. Ja, aber fragt man ja. Das ist ein ganz tolles Thema. Das weiß ich. Jetzt kommen die Schönen. Papier. Hallo. Ich bin zuhause. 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 Was ist denn zuhause? Ich bin zuhause. Ich bin zuhause. Vielen Dank. Ganz teure. Nein, ich bin genau dasselbe. Knapp drei, zwei. Knapp drei, zwei Kinder. Knapp drei Kinder. Bitte sehr. Dankeschön. Ja, gerne. Wer mag das gut? Ah, der Vater. Ja, ja. Habt ihr alle gelacht? Habt ihr auch gelacht? Habt ihr auch gelacht? Ja. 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 Exaktion. Ja. Danke. Vielen Dank. Für wen? Für meine Freunde für Freude zu bereiten. Nein, da gebe ich sie nicht. Wenn sie Angst hatten, wenn man Geburtstag hat, wenn man den Mut hat. Sie sollen sie umbringen, wir gehen alle zum Beerdig. Aber sie sollen... Den kriegen sie nicht, wenn sie nicht... Nein, nein, sie sollen hier hinkommen. Wir weinen sie nicht. Roberto, meine Frau ist sehr scheu. Ja, auch eine Frau, die scheu ist. Okay, das kenne ich. Ja, wir haben öfter Frauen hier, die scheu sind. Nur wenn abends Düstung wird, dann werden die mal... Hier ist sie. Jetzt. Sie sind so scheu wie er. Hey! Du blickst schön. Ja, warte. Wir haben ehrlich gesagt. Nicht nur zuerst geschehen. Woher sind die Leute? Das sind die Leute. Das sind die Leute. Das sind die Leute. Für wen du willst. Die Leute! Das ist die Leute. Nicht so laut, nicht so laut, nicht so laut. Schönen, schäuer, nicht so laut, nicht so laut, nicht so laut, nicht so laut. Das gehört dazu, Junge. Jawohl, Junge. Das gehört dazu, Junge. Wir sind da. Ihr habt es zu verdanken dem Dieter Basken. Und ich lese euch mal vor, was er geschrieben hat mit seiner Bewerbung, als er sich für unsere Aktion hier beworben hat. Wir haben gefragt, warum soll Roberto Blanco auf ihrer Feier auftreten. Und er hat geschrieben, Roberto Blanco ist ein super Künstler, weil mit ihm die gute Stimmung noch viel besser wird. Und weil bei uns in Greimerath in der Eifel noch nie so ein Star war. Jetzt ist er da, Roberto Blanco. Danke schön. Danke. Hallo. Ich möchte gerne sehen, wo alle mich sehen können. Moment, Moment. Oh, ja. Wie sieht es aus hier? So, kommt ein bisschen mehr nach vorn. Kommt ein bisschen mehr nach vorn. Wir wollen einen schönen, intimen Club machen hier. Was ist der Feuerwehr? Na ja, meine Damen und Herren, also, ich war noch nie in Greimerath. Und ehrlich gesagt, ich bin 52 Jahre im Showbusiness. Dank Ihnen, 52 Jahre. Als ich da durchstanden kam, mein Wunsch war immer, einmal und dank SWR 4 bin ich hier. Auf jeden Fall, ich freue mich hier zu sein, weil ich weiß, Elton John war nie da. Oder? Also, wenn Elton John nie da war, der, glaube ich nicht, der hat abgesagt. Und darum, ich freue mich hier zu sein und ich habe ein Programm für Sie und ich hoffe, es gefällt Ihnen. Ich habe mitgebracht meine Riesenorchester und da kein Platz war, haben Sie unter im Keller getan, aber mein Dirigent ist hier. Ein Applaus einfach für Vincent im Voraus. Ein Applaus für Vincent, bitte. Und jetzt, Vincent, jetzt geht's los. Wahnsinn. Das gemeldet mir. Now the frame of your history. Heute Nacht. Heute Nacht. Heute Nacht. Tanz die Queen mit dem Meer schön klein Und vergiss dabei Raum und Zeit Show der Sternengalaxie Mit viel Spaß garantiert Oh yeah! Na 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 Carneval Na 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 Carneval Na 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 Carneval Na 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 überall Und Nacht Gring das Herzschlag des Carneval Und die Luft ist emotional Bei Carneval So Yeah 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 Der Tag hat schon den Horizont erhellt. In der heißen Kaliso-Welt, wo die Kiebel noch spielt, nicht viel Spaß garantiert. Na-na-na-na-na-na-na-na-na-na-na-na-na-na-na-na-na-na-na-na-na-na-na-na-na-na-na-na-na-na-na-na-na na-na-na-na-na-na-na-na-na-na-na-na-na-na-na-na-na-na-na-na-na-na-na-na-na-na-na-na-na-na-na-na-na-na-na Kaliso in der Kylie-Ps' grocery website. Yeah! Boom! Yeah! Yeah! Ja, das war's. Danke! Danke! Danke schön, danke! Ah, Kalizzo! Weil als ich hier kam, als ich hier nach Grämerath kam und sah diese Palmen, diese weißen Strände, die Sonne habe ich gesagt, ich muss was aus Karibien, was aus Karibik sein. Ja, ich stand aus Kuba, wie meine Freundin auch, und wir freuen uns sehr, sie hat ein paar Fotos gemacht, und dass sie nach Kuba weiter senden, nach Havanna, dass sie Leute wissen, wie schön Deutschland ist. Und das ist wahr. Und jetzt kommt der nächste Song, und das klingt ungefähr so, bitte sehr. Ei-ei-ei-ei! Leider Highland Jawohl Radio Ey-ei-ei-ei-ei! T腿-ei-ei-ei-ei-ei! Ei-ei-ei-ei-ei-ei-ei! Ich hab sie in der kleine Bode reagern, Er saß allein vor einem Glas Wein Ich sagte, ay, Senor, was ist so los mit dir? Da muss doch irgendwas nicht in Ordnung sein Am Dich dann neben saßen zwei Mädchen Und die und diese waren schon leer Da hab ich noch bestellt und zu den Freunden gesagt Kommt der Teufel doch ein bisschen zu uns her Ay, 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 oi, werd ich schon gern den Wein allein Ay, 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 oi, das geht doch nur ein Zufall sein Ay, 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 oi, werd ich schon gern den Wein allein Ay, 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 oi, das muss doch gar nicht sein Mein Freund, der holt in seine Gitarre Und die zwei Mädchen tanzen da zu Die holt alle dann in der Boega ein Kommt der Teufel, denn es gibt Wein genug Ay, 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 oi, werd ich schon gern den Wein allein Ay, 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 oi, das geht doch nur ein Zufall sein Ay, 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 oi, werd ich schon gern den Wein allein Ay, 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 oi, das muss doch gar nicht sein Ay, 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 oi, das geht doch nur ein Zufall sein Ay, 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 oi, das geht doch nur ein Zufall sein Darum lade dich allein, weil du sonst noch das Schönste fällst. Ai, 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 oi, werd ich schon gern den Bein allein. Ai, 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 oi, das geht doch nur jetzt alles, die wir haben jetzt. Ai, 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 oi, werd ich schon gern den Bein allein. Ai, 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 oi, das muss doch gar nicht sein. Ai, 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 oi, werd ich schon gern den Bein allein. Ai, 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 oi, das muss doch gar nicht sein. Danke, also im Rundfunk, die werden sagen, es muss da sein, ungefähr 10.000 Menschen. Dieser Applaus, vielen herzlichen Dank, danke schön, danke. Und jetzt geht's weiter, mal sehen, was wir haben. Ah, ein Song aus Südamerika. Ein Feldsitz. Die Bewegung gefällt mir von euch. Ja, ich bin ein 거는 von euch. Ah, ah, amor, amor, amor. Ich bin ein Leben, ich bin ein Leben, ja, ich bin ein Leben. Ich bin ein Leben. Amor, amor, amor. Nació en el Dios, a los dos, nació en el alma Saber que tus besos se alejaron de mí, igual que palomitas mensajeras de luz Saber que tus labios se alejaron de mí, haciendo con tus besos la señal de la cruz Amor, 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 amor Nació de mí, nació de mí, de la esperanza Amor, amor, amor Nació de Dios, a los dos Nació en el alma Saber que tus besos se alejaron de mí, igual que palomitas mensajeras de luz Saber que tus labios se alejaron de mí, haciendo con tus besos la señal de la cruz Amor, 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 amor Nació de mí, nació de ti, de la esperanza Amor, amor, amor Nació de mí, nació de mí, nació en el alma Nació de Dios, a los dos Nació en el alma Nació de Dios, a los dos, nació de l'Alpe. Nació de Dios, a los dos, nació de Dios, a los dos, nació de Dios. Nació de Dios, a los dos, nació de Dios. Nació de Dios, a los dos, nació de Dios. Nació de Dios, a los dos, nació de Dios. Nació de Dios, a los dos, nació de Dios. Nació de Dios, a los dos, nació de Dios. Nació de Dios, a los dos, nació de Dios. Nació de Dios, a los dos, nació de Dios. Nació de Dios, a los dos, nació de Dios. Nació de Dios, nació de Dios. Nació de Dios, nació de Dios. Nació de Dios. Nació de Dios, nació de Dios. Nació de Dios, nació de Dios. Nació de Dios, nació de Dios, nació de Dios. Moritz, nació de Dios, nació de Dios. Nació de Dios, nació de Dios, nació de Dios, nació de Dios. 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 Nació de Dios. Nació de Dios. Nació de Dios, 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 nació de Dios. Ja. Dankeschön. Habt ihr Spaß bis jetzt? Ich höre nicht richtig. Habt ihr Spaß bis jetzt? Das ist, was ich hören will. Und jetzt kommt es. Und meine Zähne klappert. Ein bisschen Spaß muss sein. Dann ist die Welt von Sonnenschein. Sonnenschein, so gut wie wir uns heute verstehen. So soll es weitergehen. Ein bisschen Spaß muss sein. Das ist schön. Dann kommt das Glück von ganz allein. Drum singen wir zeraus und zerein. Ein bisschen Spaß muss sein. Heute Nacht feiern wir. Aber du bist zu viel. Frag ich nicht, das Zeit und Geld. Weil es dir auch mir so gefällt. Ein bisschen Spaß muss sein. Dann ist die Welt von Sonnenschein. So gut wie wir uns heute verstehen. So soll es beide werden. Ein bisschen Spaß muss sein. Dann kommt das Glück von ganz allein. Drum singen wir zeraus und zerein. Ein bisschen Spaß muss sein. Ein bisschen Spaß muss sein. So gut wie wir uns heute verstehen. Dann ist ein Held. Und die Zeit geht nicht so schnell. Noch ein Glas und kein Kuss. Das Dach ist noch da, wenn ich schlau. Nein, nein, nein! Alle! Das Dach ist noch da, wenn ich schlau. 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 So gut wie wir uns heute verstehen. So soll es beide geben. Ein bisschen Spaß muss sein. Dann kommt das Glück von ganz allein. Drum singen wir zeraus und zerein. Ein bisschen Spaß muss sein. Danke schön. Tschau, adios. Meine Jungs, einen Applaus. Und einen Applaus. Ja, wunderbar. Tschau, danke. Ja, super. Genau. Danke schön, ich war super, ein wunderbares Publikum. Und ich werde immer ein Greiner denken. Endlich mal, dass ich hier bin. Endlich mal. Ja, super. Ja, super. Du siehst nicht, aber du willst ja nicht mal. Okay, jeden Tag. Danke schön, dasgili Abend. Ja, super. Ja, super. Ja, super. Ja, super. Ja, super. Ja, super. Ich bin weit gegangen, aber ich bin doch befanden Unter fremden Sternen, wusste ich was sehen zu Christen Irgendwo in Texas, gingen wir zu zweit Ich konnte Mary, wie ich doch mein Big Boy Ich konnte dich nach Amarillo, denn mein Herz blieb in Amarillo Meine Weiz in Amarillo, was mit Mary, vergisst mich nicht Ich konnte dich nach Amarillo, ich sprang nur noch an Amarillo Was bin ich in Amarillo, was mit Mary, vergisst mich nicht Ich habe viele Sorgen, denn noch vor jedes bis auf morgen Stunden, die vergehen, sagen, dass wir uns bald sehen Ich konnte dich nach Amarillo, ich sprang nur noch an Amarillo Ich konnte dich nach Amarillo, was mit Mary, vergisst mich nicht Ich konnte dich nach Amarillo, ich sprang nur noch an Amarillo Ich konnte dich nach Amarillo, was mit Mary, vergisst mich nicht Ich konnte dich nach Amarillo, was mit Mary, vergisst mich nicht Ich konnte dich nach Amarillo, ich sprang nur noch an Amarillo, was mit Mary, vergisst mich nicht Danke schön, liebe Freunde, war schön bei Ihnen zu sein Alles Gute und viel Spaß mit dem Amar Ciao, oder Roberto Blanco, Gott bless you, ciao Danke, danke, danke Ganz vielen Dank, Roberto Blanco Danke, danke, danke euch für diese super Stimmung hier in Kreimerath Roberto Blanco kommt bestimmt noch an Wiener Jetzt müssen wir dann weiter, wir haben ja noch einen Gewinner Fell an der Mose, in der Nähe von Schweich Wer will, kann ja dort hinkommen, es ist ja nicht so weit weggegeben Super, ihr seid ein super Publikum hier in Kreimerath Vielen Dank Ja, mein Christoph, ein Bericht für die Zeitung, oder? Ja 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 Professor, ich bin nicht Ich bin nicht Zeitung, ich bin frei, aber Ich bin nicht, ich bin nicht Ich bin nicht Das ist ein poorly Kult camping her Es ist ein super Stimmband, es ist ein sehr Sinn Tschüss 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 Tschüss! Niemals! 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 Bitte niemals! Dankeschön! Moment! Sie macht das Foto! Moment! Ich mache das Foto! Moment! Hubert, die Triebelgenehmigung ist okay? Du hast schon gedreht die ganze Zeit! Ja! Ich kann nicht genug haben! Danke! Dankeschön! Danke schön! Wer macht das Foto? Komm! Komm! Das ist mein Sänger! Lächeln! Tschüss! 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 Alle müssen! Ja, wir müssen! Den Kille! Scheiße! Au! Entschuldigung! Entschuldigung Moritz! Oh mein Gott! Das musst du mir nachher mal geben! Nee! Das.. Nee! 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 Joach! Die Kappen dürft ihr behalten, guck mal. Könnt ihr vielleicht ein bisschen verteilen? Alles klar, tschüss! Die Hersteller wäre offener Kanal Wittlich oder offener Kanal Kramerath. Abteilung Wittlich. Nebenstelle. Sprecher es auch noch, noch ein paar Minuten. Abteilung Wittlich. Abteilung Wittlich. Abteilung Wittlich. Abteilung Wittlich. Abteilung Wittlich. Untertitelung des ZDF, 2020